Malzweiß Herzlich Willkommen zurück zu Deadpool Verrecke So Hoppala Oblig nicht gleich diese Waffe ist doch wesentlich effektiver Okay. Ehh. Ah. Owa! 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 Oh Gott, aufs Maul! Ha ha, so! Gleich, gleich, gleich. Okay. Da hinten stört mich noch so ein bisschen. Ja, ist so. Und wo ballert es denn hier überall? Da komme ich doch niemals rüber, oder? Ich bin gerade so ein bisschen verwirrt, wo ich eigentlich bin. Und wo ich hin muss. Wow, wow, das ist eine kleine Plattform. Nein, nein. Ich habe eigentlich gedacht, in dem Moment, wo ich da runterfalle, würde das V erscheinen, damit ich mich teleportieren kann. War allerdings leider nicht der Fall. Da ist doch schon das Zeichen dafür. Ah, ich muss in der Luft sein. Okay. Wow, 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 wow. Hallo, dicker. Oh. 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 Easy money. Ich bin nicht hier überhaupt richtig, wo ich hier lange renne. Er erzählt mir die ganze Zeit was von der scheiß Zitadelle. Ich hoffe mal, dass ich hier auf dem richtigen Weg bin. Irgendwie springe ich nur von Plattform zu Plattform. Was ballert denn hier? Von da hinten, oder was? Wie seid ihr denn drauf? Oh, das war knapp. Ja, aber ich bete, dass es das Weewee ist. Hallo, Kompensation. DED PULSE MAAAN! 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 Also die Hilfe wäre mir lieber im Moment, muss ich sein. Mir geht's nicht so gut, nein! Nein! Oha! Komm schon! Deadpool's mad! Wo denn? Was denn? Ah! Viel zu viele Gegner! I can say Chimichanga in 7 languages! Komm ich nicht von hier? Geh weg! Ich hab keine Ahnung! Ich muss doch bestimmt da oben hin! Ich hab keine Ahnung! Ich muss doch bestimmt da oben hin! Ich hab keine Ahnung! Ich bin auf Feuer! Nicht wirklich! Ich hab keine Ahnung! Ich hab nicht mehr Ich hab keine Ahnung! Es ist mir vorbeigesprunt! st so wo zum Teufel muss ich denn hin doch bestimmt da oben ob das funktioniert aber hier war ich doch auch schon oder nicht klar war ich hier schon ja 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 Oh, ho, ho, ho! Burn quicker! Aaaaah! Woah! Aua! Na, das ist so wahr. Ganz lieblich. Oh, oh, das sieht nachher aus. How many sinister clothes does it take to kill Deadpool? Uh, one million? Haha, tricked you! Can't be killed! You make our head hurt. Deadpool, smash! Deadpool's mad! Alright. Oh my god, die sind aber echt zäh hier, die Jungs. Oh my god, die sind aber echt zäh hier, die Jungs. You will never survive it all! Ist das so, ja? Ist das so? Hallo? Come on, you don't even try! Oh yeah! Full momentum! Oh, da kommen noch mehr von der Worte. Voltant! Deadpool's smash! Ich mach euch alle platt, ihr Schweine. Denn ich bin Deadpool-Smash. Es ist ich, ich werde ein Verbrechungsprovocatoren geben. Du wirst nicht viel für meine Kloans, Zack. Warum ist denn meine Hirte schon wieder so im Keller? Oh, fuck. Oh, fuck, das sieht nicht gut aus. Nein, ich bin tot, ich fass es nicht. Ich bin tatsächlich gestorben. See you in a minute. See you in a minute, das sag ich auch in dieser Stelle. Kleiner Schnitt, bis zum nächsten Mal. Ciao.